Fräulein Azura, ich kimm jetzt. So, da dürfte irgendwo ein Turm sei. In der Ferne. Wildbret. Friss ich zusamm. Mal ein Brot jetzt für zwischendurch, geht schon mal. Pass auf, umgekehrt. Hat er Lust zu planschen? Schon, gell? Sie ist schon drin. Wo ist auch der Feind? Baby steht noch. Bricht er noch zusammen? Der Fürstinnenstein. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Werd ich den aktivieren? Eigentlich nicht, oder? Was sagt dann? Oh. Die Forelle. Die gemeingefährliche. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Pass auf, Azuras Stern. Planschen da rum. Ach so. Da, oder? Ja, ich sag mal. Ich muss da rein, oder wie? Kann nicht sein. Schon, oder? Hätt ich gesagt. Ich schau mich noch. Im Fall der Fälle konnt ich schon. Außer ich ende wie er. Ich glaub, da häng ich auch ganz gut. Ladies, wo steht noch einer? So was sieht man auch nicht alle Tage. Der depperte Stern von Azura. Mal schauen, ob der da drinnen ist. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Der Ärger. Ja, da, der Skeletor. Los geht's. Oh. Die hab ich gar nicht gesehen, die dumme Kuh. Babe, der Schlung. Oh. So, ich glaub, das hat die schwarze Magie da. Schluss damit. Eine Robe. Ich bräuchte Feuersalze, wenn's geht. Was hockt dann? Ein Steinhuscher-Ei. Holzteller. Paar Tränke. Jawohl. Damit mer widder e bissel was zusammenkriegen. War eh gut blank. Hallo. Übrigens, der Tod von hinten. Du geh dich heilen. Du schaust aus wie morgen noch. Bin im Schicht aufgelegt. Ein Zaubertrankrezept. Vielleicht brauch ich's. Ihr hättet nie herkommen sollen. Ja, Mann. Gibt's Hiebe. Aufs Magiergetriebe. Du geh, do bleiben. Aber Feuersalz haben die nicht dabei. Die Ruinen, ja, das is auch noch. Zum Erkunden hab ich genug, gell? Feuersalz, jawohl. Eins von 10. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Das war die Tragödie in Schwarz. Wie schaut aus? Wer jammert? Probleme? Die löse ich. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Wo is er? Ja, somit klappt das. Ich glaub, das sollt ich dringend ausbauen. Bevor ich die Krise krieg. Da seid ihr ja. Wer? Wo is er? Trau dich! Ich verhau dich! Hey Mann, bitte schüchtern. Muss töten. Alter, das is die Rippe da. Autobahn. Der Totenbeschwörermeister. So heißt er. Pass auf, der kriegt doch net gekleistert von mir. Oder bringt mich um. Uthgard, wie schaut denn aus? Die da drüben, oder wie? Warte mal, wer war denn da hinten? Da ist doch einer rumgegeistert. Bescheuert. Bei der Fräulein Uthgard. Auf und davon. Mag die nimmer. Was war das? Scheiße. Scheiße. Hab ich auf den Sack gekriegt. Und gespeichert hab ich. Hinterm Schrank. Gott sei Dank. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Ihr wagt es, gegen einen Dunmer zu kämpfen? Du, so, mein ätherischer Prinz. Magst du mitmischen? Da gibt's was zum Verdreschen. Wo läuft denn der hin? Kennt der den Weg? Kennt den aa nicht. Dass ihr euch versteckt, wird euch nicht retten. Ihr seid Scheiße. So, ich tät mal sagen, meinen Meister hab ich wieder gefunden. Wart einmal. Babe, wo möchtest du hin? Du bist schuld. Der rennt um und dann ist fort. Ich glaub, die mag nimmer. Da geht ja nix, gell? Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Wetten doch. Ist jetzt sicher weg. Was war das? Ja, pass auf, herum bin ich. Wahrscheinlich ein mächtiger Fehler. Ein Valastein. Hallo Meister. Was war? Hol die dumme Sau. Ich wusste. Das war schon alles? Nahkampf? Glaub ich nicht, oder? Nicht so ganz. Puh, erschlagen. Ihr seid schwach, Sterblicher. Ich werde euch brennen sehen. Wobei, der steht gleich, wie? Kann er noch, so, oder? So, dann nehmen wir jetzt etwas Gift. Wiederherstellungszauber, brauchen wir nicht. Haben wir denn was gegen Frost, hä? Was sagt er dazu? Hey Bruder, der hat die Hucken vollgehaut. Nach Art des Hauses, nicht das. Freunde, ich hab ihn geschlacht. Der Frostbiss, jawohl. Ich mag ja keiner. Aber Utgard wollen die hikommen. Das is keine Sau mehr, gell? Die davongelaufen. Ja, da is schön. Wie kommst du da rauf? Ja, das is doch. Bin ich da reingekommen? Sintflut. Ja, Babe, geh mir weg da. Artura Stern. Aha, mal da in die.